Hallo! Hallo! Jetzt sind unsere Babys fast 4 Wochen und heute habe ich Besuch von meinen Filmassistentinnen und jetzt tun wir ein bisschen Babys schauen. Gell? Das ist der Bursche. Oh, der dicke goldene Bursche. Den sitzen wir da wieder ein. Ja, das ist ja einer von die Burschen, ne? Schauen wir, wo der zweite Bursche ist. Ah, das ist ein Mädel. Oh, so eine hübsche Madame. Schau mal. Ja, Annika und die Begegnung mit dem kleinen Babyhund. Streicheln. Ja, streicheln. So, du kannst es schon besser, gell? Dann schau mal, der da ist schon wieder frech. Was will denn der überhaupt? Psst. Das ist ein Mädel. So wie du. Ja? Ein Mädel. Na schau, genau. Kriegst du ein Bussi zurück? Ja. So, dann schauen wir uns den nächsten an. Wen haben wir denn da? Oh, na, so nicht heißt das ein Mädel, das sehe ich schon. Na schau, wie die grimmig schauen kann. So, Bussi. Probieren wir's bei der Annika. Kommt die Bussi-Maschine. Sie ist sich nicht so sicher. Schauen wir mal, wo der zweite Bub ist. Das meine ich war der erste. Dann darf das da der zweite sein. Schauen wir mal. Genau, Volltreffer. Oh, so ein Dixi. Du bleibst vorn, sonst bist du nicht oben auf dem Bild. Der kann schon deine Haare frisieren. Nee. Nee, das darf er nicht. Okay, Frisur durcheinander bringen ist nicht gestattet. Das kleine Murmeltier vor dir. Was sagst du zu dem? Na, mal streicheln. Streicheln. Jetzt kommt der Bursch oder ein Mädchen. Ein Mädchen oder ein Bursch kommt jetzt. Oh. Kommt jetzt ein Bursch oder ein Mädchen? So ein weiches Fell, gell? Kommt ein Mädchen oder ein Bursch? Das war einer von den Burschen. Da schaut wieder eins von den Mädels so frech. Oh, so eine freche Wanze. Gell? Schau mal, der will dein Murmeltier schnappen. Was so ein Lauser. Darf er nicht, das nehmen wir ihm wieder. Das nimmst du wieder. Ne? Du bist der Aufpasser da. Ganz genau. Ich auch. Du auch. Schauen wir mal, wer da drin ist. Oh, der tut so dick schlafen. Oh. So dick. Ja, so ein dickes Mädel. Ja, genau. Ein dickes Mädel. Das ist eine mit so einem weißen Herzerl am Hirn. Schau mal. Da sieht man so eine weiße Strähne. Siehst du das? Da. Gell? Oh, schau, die sind schon wieder müde und dann schlafen. Ist ja Wahnsinn. Sollen wir ihnen ein bisschen Musik vorspielen? Ja. Probieren wir's mit dem Schweinchen? Ja. Machst du das? Schalt mal ein. Das bedeutet, unsere Goldis fühlen sich sauwohl. Ja, da mal streicheln. Da können sie gut schlafen, wenn die Musik läuft. Gell? Ja. Du schlägst den ab. Ja, der schlägt seinen Kollegen ab, ne? Ja, da sind sie drinnen, ne? Die schlafen. Ja, die tun schlafen. Die sind ganz schön müde, gell? Jetzt haben sie erst so Unreife da und jetzt sind sie müde. Gell? Schau mal, das ist die Kira. Kira? Ja, die Kira, die hat da auch so ein weißes Herzerl, siehst du? Siehst du das? Ja? Kira, so, wir streicheln die Kira. Oh. Kira? Ja, das ist eine brave. Ja? Und was Gleiche? Sehr gut machst du das. Ja, jetzt ist der Murmeltier da schon wieder herin. Ja, pass bloß auf drauf. Das ist keiner schnappt. Ja? Das ist die, habt ihr ein lila oder ein lila? Ein lila oder, nein, warte mal, da heißen jetzt ein Kira hat sich schon wer ausgesucht. Jetzt weiß ich die Namen nicht auswendig von alle. Richtig fixiert wird das erst in der kommenden Woche, weil dann kommen die ganzen Familien zu Besuch, kleine Hunde. Okay. Ja? Weil heut, glaub ich, haben wir uns eh wieder den ganzen Tag verschlagen. Der Lagebericht. Nächste Woche gibt's dann wieder mehr zum Sehen. Wollen wir noch winken? Baba. Baba. Ciao.